Es war 1989 und meiner Selbers haben wir gelacht. Datsi Sommer war auch wirklich stark. Wir seien auf alle Zeltfest gewinn seit dem Turm a Schwabenrein. Es war der allerbeste Sommer in der Steiermark. Wir ham vom Selberbränden spiem, sind in der Poli hucken blem. Ein rückwärts Salto in die Jauchengroem. Immer fuhr der große Gauschen und der Vater hat uns drauschen. Die Mama hat nur g'sog, ja nein, die Burren. Wir ham die Nachbarskirfer gifft und vom Maibau am Auber g'schifft. Im Halbjahrszeugnis 13 Fleck im Borg. Immer fuhr dern feisten Durst, der Fall der Mann.